Der Morgenstern ist aufgedrungen, heißt das nächste Lied. Es steht im evangelischen Gesangbuch unter der Nummer 69 und wir singen jetzt die Strophen 1, 3 und 4. Der Morgenstern ist aufgedrungen, er leuchtet er zu dieser Stunde. O Überwirkung, tiefer Tag, vor Freud singt uns der lieben Engelsschau. Christus im Himmel wohlbedachte, wie er uns reich und selig machte. Und wieder bricht ins Paradies, darum er Gottes Himmel gar verließ. O heiliger Morgenstern, wir preisen dich heute hoch mit frohen Weisen. Du leuchtest wieder nah und fern, so leucht auf uns, Herr Christ, du Morgenstern.